Yo, YouTube! Ich wollte nur kurz sagen, dass ich auch jeden Tag auf Twitch live bin. Äh, gleicher Name wie hier auf YouTube. Und wieder auch jeden Tag einen TikTok auf einem TikTok-Channel. Auch gleicher Name wie auf YouTube. Und viel Spaß mit dem Video! Viel Spaß, viel Spaß! Gönnt euch! Soll ich Beef mit dem Mate anfangen oder nicht, Jungs? Ihr dürft entscheiden. Ja, klar. Kaun mit Daddy fickt eine dumme Schlampenmutter, du dummer Hurensohn! Also ich bin der Meinung, dass wir die Toxicity etwas untersch... Hahaha! Toll! Bro, was hab ich für einen Skin auf der Waffe? Hä? Wie sick! Hm, toll. Ich habe in vier Tagen minus 650 Punkte gemacht. Denkst du, ich denk irgendwas, denkst du, irgendwas in meinem Leben ist gerade positiv? Irgendwas! Gib mir einen Punkt, der positiv ist! Kein Problem, wir gewinnen das. Gar kein Problem, wir gewinnen das, 100%. Gar kein Problem, ich schwitze jetzt richtig rein. Oh, jetzt geht's los, jetzt geht's los. Ich merke gerade, dass das Gameplay jetzt zu langsam in mir blüht. Ich bin auch wirklich kacke geworden mit Rainbow. Also ich merke mein Moveman und so, das ist alles nicht mehr so... Wollen in Akbar, wollen in... Ja... Okay... Stopp my computer, bitte. Ich gucke auf den Chat. Ich bin so ein Hurensohn. Hallo, ich bin stuck! Das esse ich jetzt. Erstmal nur das. Ich hasse mein Leben. Das ist so dumm. Das ist so dumm. Überlebt es. Warum überlebt der das? Nein, ich bin Arsch. Michimini-Shacker? Michimini-Shacker? Ich bin nicht Michimini-Shacker. Deine YouTuber, dieser Michimini-Shacker, oder wie der heißt? Junge, es macht so gute Laune, holy shit. Ich war so depressiv. Jetzt esse ich und ich habe so gute Laune, holy shit. Boah, macht es glücklich. Nein! Nein, ich vereime. Wie ich vereimt habe. Ich hasse sowas. Nein, ich wollte den Swing. Ach. Lass mich gehen, lass mich gehen. Ein da! Ich bin der Beste. Er rennt nochmal raus. Eieieie! Eieieie! Du kannst den Monster öffnen, Leute. Oh, fuck you! Da ist mein Onside. Connector, Connector. Das kann nicht sein, wie schlecht mein Team ist. Das kann nicht sein. Das gibt es nicht. Ich bin zum ersten Mal positiv in meinem ganzen Leben. Und ich verliere. Oh, baby! Let's go! Let's go! Machen die coolen One-Tabs bombig, okay? Für euch. Okay, ich und Amaru fettes Problem. Toll. Ganz toll. Ganz toll. Bro, was war das für ein Neushot? Ja, und dann bin ich so scheiße, oder was? Ich hab so eine Schadensfreude, ich schwöre. Ich hab so eine... Ey, das ist so böse. Ich bin so ein böser Mensch. Ich bin ein böser Mensch. Ich hab Schadensfreude, aber mir tun auch Menschen voll leid. Irgendwie bin ich verwirrt. Was will der von meinen Eiern, Digga? Was redet der? Okay, ich change my mind. Games, die keinen Rang haben, haben keine Chance, jemals famed zu werden. Wer zockt denn Games ohne Rang? Also jetzt mal no joke. Das ist for my opinion. Das ist for my opinion. Games ohne Rang haben nicht die Chance, auf Time was zu schaffen. Puh! Astro! Astro! Ach! Hyperkin ethic. Ich werd depressiv. Häää! Was? Bro, was? Ääää! Määä! Määä! Mää! Das ist es. Garbage. Ich bin Garbage. Das war ein Whitesidespeak, der Wichser. Hey, der Wichser, warum piekt der das? So ein Monkey. Er ist der Beste. Er hat nicht mal Recall gehalten. Das ist schlecht. Hä? Tinder. Bla, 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 bla. Okay, dieser Verf... Turco. Ich habe nicht gesehen, dass der Kopf ist. Krass. Krass, guck mal, wie schnell die mich holen. Ey, bin ich schlecht geworden oder sind die Gegner einfach viel besser als ich? Change my mind, kein schlauer Mensch ist fett. Ich habe keine Stimme im Kopf. Ich habe keine Stimmen im Kopf. Ich habe keine Stimmen im Kopf. Good night, bro. Good night. Ah! Okay, ich hasse mein Leben. Warum brenne ich? Ich bin nur gestorben, weil ich gebrannt bin. Weil ich fucking gebrannt habe. Ich bin so scheiße. Wie dumm, hä? Oh mein Gott, bin ich schlecht. Bin ich scheiße. Schade. Da war nicht zu viel. Ich finde mich so kacke. Oh, zwei Leute. Nein, nein. Ach so. Go, yo, bei der Tür. Krass. Nice. Richtig nice. Richtig nice. Vielen Dank.